Sel, was hast denn du für Profilbild auf Steam, Alter, du Schwuchtel? Ja, da hab ich und der Seppi haben die Ehre schon gehabt, dass sie es in Rocket League auch sehen. Ja, da die durchdrehen. Ah, jetzt seh ich's mal in groß. Was ist denn das für eine Scheiße, was du da drin hast, Alter? Camps wegschießen, Jungs. Auf das schauen wir nicht. Aber das Wichtigste. Wegschießen. Wie unnötig ist denn das? Das sehen wir eh nicht, ich bin eh so schnell. Halt, stopp! Ui, wie komm ich denn da wieder rein? Ja. Man muss über die Schanzen gehen. Wie unlustig. Ja, das wollt ich wirklich nicht. Ja, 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 das wollt ich jetzt wirklich nicht. I just want to say, is it too late now to say sorry? Oh, bei ist der. Der bauf in Keller. Wieso bring ihn um? Das ist so dumm. Das war grad so dumm, Alter. Da war die Logik gewen, servus. Ah, moin. Der andere kann ins Hatch reingreifen. Ja, wer kann nicht aufsteigen? Aber er kann reingreifen. Okay. Hey, Game. Er ist reingreift. Oh mein Gott! Oh Gott. What the heck, Alter? Alter. Da bist du Vollidiot, Seppi. Der Seppi grad Sprengfallen für Ding. Ey, nein, ich hab keinen Sprengfallen. Bei der Ash musst du wirklich taktisch vorgehen und du musst wissen, was du vorhast. Ja, da hapert's. Ja, da ist auch nur zu wenig Erfahrung. Aber das wird schon. Starke Statistik. Ja, Jungs, es war mir eine Ehre, euch mitzucarryen. Ja. Spaß. Und zwar. Spaß, Spaß. Ich wollte ganz Immer. Jawohl. Wieder weg. Ja. Wenn man's blöd ist, so vom Bus zum Obergeist, was aber schön, oder? Außer Wingardium Leviosa. Zugangssperre zerstört. Haha. Hä? Lademagazin! I have an idea. Du einer die Kuh auf, ich mach die Runde auf. Hi, boy. Hallo. Jawohl, jawohl, Jungs. Genau dann, wenn ich weglaufen wollte, kommt wieder die Scheißsache. Das ist ja unglaublich. Ist das? Ist das? Nein, das ist Alibi. Der Doktor lebt noch, du Wichser! Dreck, du dumme Hure. Es bleiben noch 15 Sekunden. Ey, ui, Alter, sie hat's gesehen, ich hab die Game, hab ich unten und wo ist der Kopf? Ja, machen wir jetzt ein Bier auf, oder? Boah, ja, ich muss auch noch vorher was essen. Ich bin so hungrig, Alter, ich hab seit Mittag nichts mehr gegessen. Iss was. Aber ja. Ja, aber ich hol mir gleich ein Bier. Ja, man kann. Ja, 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 ja. Er bleibt liegen, er bleibt liegen. Hey, ich hab gedacht, du darfst ihn reinblasen. Ey. Fick dich! Warum bin ich jetzt so scheiße bei denen? Bazi, was tust du denn? Bazi. Wir können da durch. Ah. Nicht so. Ah, das ist fertig. Geh, was für ein Wichser. Ja, geh weg. Wo, oder? Das muss ich jetzt fancy machen. Doktor Boost! Bist grad wirklich rausgekommen. Frecher Teufel. Fünf Leim. Doktor! Ja, komm her! Ah, ja. Random shit, bullshit, random bullshit, go! Ah, Gott. Gut, dass ich ihn gerade getroffen hab. Ui, der kommt gefährlich. Ah! Was? The definition of insanity is. Obwohl, ich hätt auch noch warten können, weil es genau hinter mir liegt. Insanity is doing the exact same fucking thing over and over again. Überleg. Das war mein Tod. Ja. Jan, gib auf. Expecting shit to change. Na, sonst hast du's mir, oder? Oh! No scope! Geisel lokalisiert. Stellung sichern und So. Können wir da. Bam! Gar keinen Schaden gekriegt, trotzdem Booster in die Hand. Ja, geil! Schon fest ein Klopfer. Okay, er ist wieder genau hinter mir. Ah, outplayed. Trottel, meine Sockenstinker. Knapp 4 Stunden im Motorradstiefeln brezeln. Lässig. Und vor allem käsig. Der Sepp, der kannst gleich mal in Salatschale. Ha? In Salatschale kannst du gleich mal ein wenig cheaten möten. Salatschale. Salatschale! Ja, es ist für Gemüse, der Drecksau. Anstößiger Name. Dann musst du eh aussteigen, weil der Rodi will auch mitspielen. Ja. Naja. Jungs, wie's. Jo, steig aus. Wie's das ist. Nein, Jan, du bist irgendwie unten, Drecksau. Das ist unnötig. Ah? Jan, gib Ruhe jetzt. Ich stell's gleich wieder an, Alter. Ja, vergiss. Seppi, gönn. Settel, gönn. Irgendwer muss gönnen. Ah, nein! Fuck! Obi, danke, Seppi. Ehrenmann. Ach, Scheiße. Jan, dir hab ich die Info ja noch gar nicht gesagt. Meine Socken fallen so wild, Alter. Ich spei mich gleich an. So, jetzt weißt du's du auch, Jan. Upsala. Schon gut. Hey, Alter! Unnötige Teufel! Ja, ja, hat er mit Absicht gemacht, Alter. Danke, Jan. Toll, danke schön. Danke, Jan. So, auf den Seppi brauchen wir sowieso nicht hoffen. Halt die Schnauze! Jo, das hätt ich gemacht! Seppi. Seppi, das warst du, Frankie. Der hängt. Flieg auf! Ja! Ja! Lass den auffliegen! Obi! Lass doch aufgeben! Ein Wahnsinnstor von Headshot! Ein Wahnsinn! Ey, noch aufgeben lassen, Alter, Haberer! Ja, Verlängerung. Verlängerung. Meine Kontrolle ist ein bisschen lahm. Aber also in T-Springen ist sie ausgegangen vorher, gell? Sag, ja, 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 du bist die schönste Frau der Welt. Danke, Jan. Hä? Er hat mich gemeint. Das glaub ich nicht. Jan, wen hast du gemeint? Jan? Jan? Sag ich nicht. Nix. Ja, nix. Ich bin verhungert. Servus, Settel, weißt du, wen suchst du denn da unten? Okay. Geh, ich fahr wieder zurück, glaub ich. Ah, bitte nicht. Ich bin da wieder rausgekommen, weil ich hab vorher wieder falsch eingeschaltet gehabt und dann bin ich durch, hab ich gesehen. Na, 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 na! Das kann sein. Linke Maustasten. Hast du das probiert vorher? Lacke. Ah, schade. Ah! Sehr gut. Mein Spur überhaupt? Oh, kein weiter. Gesichert werden. Nichts, nichts, nichts. Kein weiter Gameplay. Uts. Hallo? Nichts, nichts, nichts. Nee, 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 nee. Nee, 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 Jetzt nur Zeit, das kennt eh jetzt jeden Tag ein Video, oder? Ja. Ah. Nach der Grundausbildung kann wahrscheinlich auch schon, ja. So that was a fucking lie. So, da haben wir so. Schmeckt dir, Max. Ja, ich bin auch geil. Nein, ich bin schon wieder angerannt. Da tut er ein bissel spielen mit dem. Als ob das gut gegangen ist. Als ob das gut gegangen ist. Nein, der hat nochmal nicht gestimmt. Sorry, hat er mein Glück, dass wenn's mir jetzt einer eindruckst, gerne, Alter. Sei froh, dass ich dir gesagt hab, dass du dich hergesetzt hast, sonst warst du eh gewesen. Ich bin extra schon gar ein, zwei Schritte früher gegangen, das hast du nicht gesehen. Normalerweise hätte ich da aus Prinzip einen eindrucken müssen, dass du mich erwischt. Aber wie hart is mein Ping? Was für ein Wichser mit da jetzt weggestessen. Ich hab auch gedacht, das wird ein Hole-in-One. Das war der scheiß Hole-in-One von mir. Hört's auf! So, was ist mit dem Scheißhaufen? Er macht seinen Scheißhaufen alle Ehre. Ah. So. Ich sag ja, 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 ich bin der schönste Mann der Welt. Jan sagt gar nichts dazu. Weil stimmt, gell? Du willst nur das schwul herstellen. Okay, Jan, ich hab verstanden. Hat eine dumme Aussage von dir. Hä, what? I said, ja, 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 ja. Du bist der schierste Mann. Ja, Mann, Alter. Jawohl, Seppi, geht. Ja, Sieg! Ey, ihr seid so schlecht einfach. Ja, Digga. Ui, der hat. Der dran hängt, hör auf. Der Marco. Wahrscheinlich. Mann, das ist so ein Glücksfluss wieder. Der Hund. Ja, das ist genau der gleiche, so aufspringen, der noch. Bei uns hätte genau die Kanten erwischt, dass er bei uns ins Tor reinfliegt, so. Irre. Warte, fällt mir ein. Half tonight. Alter, Seppi, da hat's gefunkt. Durchs Handy durch. Ah! Ich hab nix da. Hast du schon wieder Friendly Fire? Ja. Let's go! Ah! Hey Jan, Jan, pass auf! Der Hirn racht! Schmäh. Voll. Fuck, ich bin so funny, Alter, das ist unglaublich. Kann ich da irgendwo die Map anschauen? Ja, gut. Ja, mit irgendeiner Tasten. T. Fuck, ich bin so dumm. Links oben müsste es Idioten. V, V, mit V kannst du mal dumm. Achso, es geht einen weiten Weg. Scheiße, ich bin aufs falsche Loch gegangen. Scheiß Idioten, ist links, ey. Ich tu jetzt einfach die Hocken, die was direkt neben mir sind, sabotieren. Mit einer Tauchbänge, genau. Cool und so. Er holt sie mich. Wow, ich renn ihm genau rein. Ich hab den Hocken vorher sabotiert, wieso kann ich mich aufhängen? Wir haben alle in der Schule geraucht. Und jetzt sieh mich an. Ich wurde zum schönsten Mann der Welt. Sieh uns an. Und aus unseren Fehlern hoffentlich lernen. Gewählt. Und jetzt sieh mich an. Machen sich nicht gut im Lebenslauf. Kindesmissbrauch macht sich nicht gut im Lebenslauf. Siebenfacher Mord und Vergewaltigung machen sich nicht gut im Lebenslauf. Gangbang-Partys, Fame und Frauen. Also bitte auch jetzt. Ja, Gott sei Dank, danke. Den kleinen Bus. Oh, der hat die Ult abgekürzt. Oh, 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 das hat Potenzial, Alter. Was? Seppi, du zuerst. Oh! So. Seppi. Seppi, wir haben's durchgespielt, die Map. Seppi ist ein Schwanz, Alter. Sagst du einmal, dass du ein wenig einen Vorsprung ausholen kannst. Blonde Dame Dito. Wow, wow, hübsches Ding. Ich versteck meinen Hering. Bleib morgen daheim und sauf mich alloa den ganzen Tag nieder, um 7 in der Früh fang ich an. Das zahlt mich gar nicht. Aufstehen in der Früh. Ah. Ja, Alter, leck mich am Arsch. Moin. Moin, die Geisel ist hier. Wie? Warum ist denn eigentlich so direkt vor dir? Na, hab ich nicht. Na, na, na. Okay. Na, passt schon. Bitte niemand genau, niemand genau mal. Bitte. Ja, wenn das du sagst. Schnell, reißt alle Fenster auf, reißt alle Fenster auf. Ui. Alter! Das hab ich gemeint! Jo. Ja, ich hab nur Glück gehabt, ich hab nur so Glück gehabt. Was war da Glück? Na, vorher hätte ich es dort gemacht. Aber nein, der springt ja genau so auf, dass der 5 Meter in die Luft fliegt, der Ball. Wir spielen alle mit dem gleichen Ball. So Trottel. Größte Trottel der Welt. Ah, Kapkan, was machst du da? Kapkan, what are you doing, Step Bro? Herr Doktor, ich merk meine Beine nicht. Ärztliche Schweigepflicht. Ja, Mann. Ich sage nichts. Ärztliche Schweigepflicht. Ja, Mann. Ja, Mann. Katzen würden Whiskas kaufen. Ja, was hörst du für über die Mosi? Au! Platz B3. Oh. Platz B. Ah, draußen, nicht, nicht, nicht. Hui! Platz B da. Los, bleib auch in Deckung. Lisa schaut nicht so aus, als dass der Doktor auf ist, gell? Seppi, renn ja nicht zu mir. Ah, fuck! Ja, sie kommt vorher da zu dir. Bye, have a great time. Oh, hallo. Was? So. Was tu ich? Ja, so. Was ist denn Scheißhaufen, ja? Den kannst du einstellen. Was tu ich in meiner Scheißhaufen? Scheißhaufen, das du. Ja. So. Ah. Braucht es einfach. So. Was? Oh, oh, jetzt ja. Du schaffst das. Wir sind der durch. Zu Kraft für das. Ja, und schneuzt immer 12 Vieri mit der Maus. Wart's nicht zu fest. Kondor! Kondor! Ah! Ich hab ihn da geschnappt. Ich hab ihn da geholt. Yes. Ich hab auch Hole in One geschafft. Ich hab einen Hole in One geschafft, Mann. Voll easy, der Map. Das ist doch noch. Da ist noch nichts dabei. Da will ich jetzt der Letzte werden. Ich hab so gern ein wenig Bande mit mir und dann. Das geht so wild, Alter. Ja, die Gauschen, ist mir schon klar, dass das zu wild war. Das war zu wild, wenn du sagen willst. Oh, da hat jetzt die Struggles. Ich will mal die Map erkunden, gell? Ah, nice! Nice! Langsam. Langsam. Da hab ich drei Schläge noch, dann ist sowieso vorbei. Letzter Schlag. Ja, ja. Ja, ja, hab ich gut hingekriegt. Jetzt legst du richtig klar, ich glaub. Jetzt hier die Bande. Ein Dreck. Ja. Sowas von angehängt, den Tobi, Alter. Wo is er? Muss man da was dazu sagen? Du bist Dritter, du bist gar nix. Ich hab alles verloren, was geht. Aggressiv.